der wahrheit pfad gleichwertig nach dem tode elende menschen werden sie im neuen dasein gar mancher trägt das mönchgewand und ist ein schurke ist ein lump die schlechten steigen selbst hinab durch schlechtes tun zu schlechtem sein weit besser eine stahlkugel verschlingen die rotglühend ist denn milde speisung nehmen an als schlechter sittenloser mönch vier dingen fällt anheim ein weiberjäger der frauen andrer zu verführen trachtet unrechtem tun unerquicktem schlafe dem tadel und zuletzt dem unrecht begeht man und man mehrt die sündenlast des ängstlich still versteckten paares lust ist kurz der könig läßt verhängen schwere strafe so jage denn ein mann nicht weiber andrer gleich wie durch scharfes rispengras die blöde hand zerschnitten wird so zerrt zum höllenweg hinab missleitetes asketentum was taugen taten lässig lau gelübde listig abgelegt asketentum in säumigkeit hat karge süße kargen lohn die pflicht erfülle unverzagt vollbringe was der orden heischt ein listig schlau verschlagener mönch bestäubt sich immer mehr und mehr nicht auszuführen böse tat ist besser später reut es uns wohl auszuführen gute tat ist besser denn sie reuet nicht wie steile burg im grenzgebiet bewacht wird innen außen stets so hüte du dein eigenes herz beharrlich jeden augenblick wer oft nur einen augenblick verpasst erholt sich höllenpein die menschen die schamfreies schämt und nicht beschämt was schamvoll ist verkehrter lehre zugetan beschreiten sie den schlechten weg die menschen die furchtloses schreckt und fürchterliches nicht ergreift verkehrter lehre zugetan beschreiten sie den schlechten weg die tadelloses tadlich sehen und tadliches untadelig verkehrter lehre zugetan beschreiten sie den schlechten weg die tadliges als tadel sehen und untadliges tadelfrei der rechten lehre zugetan beschreiten sie den guten weg